Ja, hi! Ich bin gerade dabei, die letzten Teile des Songs für unseren Marco einzusingen. Es ist gar nicht so einfach. Viel Chöre drin, viel schwere Chöre. Ihr könnt mir jetzt mal ein bisschen dabei zuhören. Klingt ein bisschen kacke ohne den Rest, aber was will man machen? Lass uns die Schale holen, den Pott der Champions League. Dortmund wird mit dir siegen, Reus, Reus, Reus. Schwarz, Geld sind deine Farben, diese steht treu zu dir. Du bist der Star hier im Revier. Ja, so fitzel ich mir das zusammen, das alles. Und irgendwann klingt's dann gut, hoffentlich. Naja, das müsst ihr dann entscheiden.